1, 2, 3, 4, 4! Was ist los mit Barca los? Das kommt mir Spanisch vor. Das Schultenberg ist riesengroß und was war das für'n Tor? Alles super Kicker, aber ob die Chemie auch stimmt? König Leo ist launisch, doch so war er schon als Kind. Barcelona, Barcelona! Die Leistung schwankt wie meine Oma. Und der Messi, schnell wie Lessi, taucht manchmal ab in der Serie. Man war froh beim Athletico, doch heute tanzt er nicht mehr so. Von wegen Überlegen, zum Glück haben sie noch der Stegen. Barcelona, Barcelona! Zu viele alten Heimbewohner! Wird der Kuhmann zum Boomer, das hängt ab vom goldenen Schuhmann. Machtkampf mit El Presidente, Messi schickt ihn krass in Rente. Suarez scharf wie Piranhas, beißt sich durch nur halt woanders. Barcelona, Barcelona! Wenn's läuft freut sich die Oma. Gibt's ne Party mit dem Fatty oder ist die Luft schon raus? Barcelona, Barcelona! Euch liegt sogar die Mona. Ihr braucht wieder echten Lieder. Am besten nehmt ihr die da. Barcelona! Barcelona! Hallo, das war unser schönes Barsa-Verarsa-Lied. Und jetzt kommt unser Wumms-Quiz! Frage 1. Franky, wenn ich Wumms abonnieren will, wo muss ich drücken? Links unten? Falsch, rechts oben! Wenn du wissen willst, wie ein Wumms-Song von Dennis und Jesko entsteht. Wo klickst du? Woher soll ich das wissen? Merde! Scheiße! Links unten! Ist doch leicht, oder? Wo klicke ich, wenn ich einen coolen Funkfilm gucken will? Wo dann mu da oder? Okay, adios, bis zum nächsten Mal, ciao!